O gönne mir, das mit Entzücken ich deinen Atem sauge ein. Lass fest, ach fest an mich dich drücken, dass ich in dir mög glücklich sein. Und meine liebe Muse bleibt mir noch fern? Schweigend harre ich ihres Besuches. Durch Bitten wollte ich sie nicht beunruhigen, denn die Muse, wie die Liebe, beglückt nur freiwillig. Wehe dem Toren, wehe dem Lieblosen, der, was sich freiwillig ihm nicht ergibt, mit Gewalt erzwingen will. Sie lassen sich nicht zwingen, nicht wahr? Nicht wahr, wie könnte die Liebe noch Muse sein, ließe sie sich zwingen? Und meine liebe Muse bleibt mir fern? Der Brief, wie hat er mich nun traurig gemacht? Der Dämon zieht aus einem Herzen in das andere. Wie ihn bewältigen? O, wir Armen, wir sind nicht unser eigen. Dämon, Dämon, werde Gott! Lieber lauterer Engel der Wahrheit, sei gesegnet für deine himmlische Liebe. Oh, ich wusste alles. Welch bange Tage habe ich verlebt. Welche wachsende tiefe Beklemmung. Die Welt stockte mir. Und atmen konnte ich nur noch, wenn ich deinen Atem fühlte. Oh, mein süßes, süßes Weib, ich kann dich heute nicht trösten, ich armer, trauriger, zerbrochener Mann. Auch nicht Balsam kann ich dir geben, und Heilung habe ich ja nicht für dich. Wie sollte ich dir Heilung geben können? Meine Tränen fließen in bitteren Strömen. Sollten die dich heilen können? Ich weiß, es sind die Tränen der Liebe, die noch nicht geliebt wurde. In ihnen strömt mir aller Jammer der Welt. Du süßes Kind, ich weiß alles, ich verstehe alles, ich sehe klar, sonnenklar. Ich werde wahnsinnig, lass mich jetzt abbrechen. Nicht um Ruhe zu suchen, sondern um der Wonne meines Schmerzens bis zum Ertränken mich zu übergeben. O, du Holde! Nein, nein, er verrät dich nicht. Er nicht. Thank you.
Es war einmal ein junges Mädchen, frisch und von heißem Blut. Ihr Sinn war empfänglich für alles, was schön und gut war im Leben, in der Natur und in der Kunst. Dieses Mädchen lernte einen Jüngling kennen und lieben, aber seine Liebe war nicht stark und tief wie die ihre. Er war einer von den bevorzugten Menschen, den die Götter schon bei der Geburt liebten. Einer von denen, die Venus im Arme gewiegt, dem Zeus das Siegel der Macht auf die Stirne gedrückt. Er war mit einem Worte ein Genius und einer von den Größten. Und er liebte das Mädchen. Und sie war überselig, überschwänglich, froh und glücklich. Sein Schaffen galt in dieser Zeit nur ihr und ihrer großen Liebe, die ihn zu hohem Tun anspornte und begeisterte. Wie waren ferne schöne Sommertage verklärt von der Glorie der Liebe. Allen anderen Menschen gegenüber war die Liebe der beiden ein Geheimnis, wenn auch ein geahntes. Es kam die Zeit der Trennung. Des Jünglings Tätigkeit rief ihn fort in die Ferne. Aber er kehrte nach 3 Monaten zurück, so voll Liebe, wie er gegangen war, und der Himmel tat sich wieder für sie auf. Und als er wieder ging, da kam das Leid. Das Geheimnis ihrer Liebe war klar geworden. Das Mädchen hatte einen älteren, edlen und treuen Freund, der auch ein Freund des Jünglings war, der ihn besser kannte, als sie es tat. Der sprach ernste, wohlmeinende Worte zu ihr, schrieb dem Jüngling, dass seine Liebe nun klar am Tage läge, dass er so nicht wiederkommen könne noch solle, dass er sich erklären müsse, ob er sie fürs Leben an sich zu fesseln gedenke. Oh, wie das Mädchen da hoffte, betete und weinte. Die Antwort kam. Ich liebe dich, ich muss dich wiedersehen, aber Fesseln tragen kann ich nicht. Schreibe mir, ob ich wiederkommen soll, dich in meine Arme zu schließen, dich zu küssen, dir zu sagen, dass ich dich liebe. Da kämpfte das Mädchen einen harten Kampf, den schwersten ihres Lebens. Die Liebe wollte ihn um jeden Preis halten, komme, was da wolle. Die Pflicht, die Ehre geboten zu entsagen. Und die Pflicht und die Ehre siegten. Das Mädchen schrieb den Scheidebrief und weinte. Weinte jahrelang über ihr gestorbenes Glück. Von seinem Ruhm aber halt und halt die Welt fort und fort. Sie hat ihn niemals wiedergesehen, hat es sich auch nie gewünscht. Endlich ist ihr dann die Kunde vom Tode des großen Mannes geworden, der Geliebte ihrer Jugend war. Besser, weit besser ist verlieren, als nie besessen zu haben. Thank you.
Liebster Lenny, als du sagtest, dass du den Rest deines Lebens ohne mich leben könntest, dachte ich, dass du es schaffst. Und ich glaubte, dass ich ohne dich leben könnte. Denn ich hatte schon einmal 4 Jahre lang ohne dich überlebt, seit wir uns in München wegen Tristan gesehen hatten. Aber das Jetzt ist nicht dasselbe wie das damals. Als ich damals von München nach Tokio zurückkam, habe ich mich 18 Stunden lang im Flugzeug an jeden Moment erinnert, den wir in München zusammen hatten. Und während ich mich erinnerte, versuchte ich, mich auf das Leben ohne dich vorzubereiten. Jetzt kam der letzte Tag ganz plötzlich und du hast mich in Japan verlassen. Ohne Vorbereitung ist mein einsames Leben gekommen. Es ist wie eine Sanduhr, in der der Sand abgelaufen ist. Ich bin jetzt wie eine leere Sanduhr. Jetzt versuche ich mich ununterbrochen Tag für Tag auf ein Leben ohne dich vorzubereiten. Ich kann den Kopfhörer meines Walkmans nicht mehr abnehmen und höre immer wieder deine Maler 9 mit den Berliner Philharmonikern. Ich habe Angst vor dem Alleinsein. Ich erinnere mich, dass du sagtest, ich sei ein ernster Mensch. Das glaube ich nicht. Aber es ist sicher, dass ich es ernst genug meine damit, dich zu lieben. Ich frage mich, wann ich die Sanduhr wieder umdrehen kann. Ich bin allein. Ich kann sagen, dass ich allein mit unserer wunderbaren Erinnerung lebe. Als ich das letzte Mal in New York war, obwohl ich dich nur 2 Mal gesehen habe, das ist auch eine unserer schönsten Erinnerungen. Ich möchte nicht auf vergangene Dinge zurückblicken, aber mit diesen schönen Erinnerungen und Zeiten, die wir gemeinsam verbracht haben, möchte ich die Hoffnung haben, dich in einer Zukunft wiederzusehen. Ja, in der Tat, ich lebe, um dich wiederzusehen.
In letzter Zeit habe ich dich fast jede Nacht in meinem Traum gesehen. Es ist so ein süßer Traum, mein Herz pocht mit den Träumen und wenn ich aufwache, bleibt ein seltsames Gefühl. Das Gefühl muss von meinen Erinnerungen kommen. Obwohl ich dich in meinen Träumen nicht berühre, ist das Gefühl, das ich hatte, als ich dein Gesicht berührte, dein Haar streichelte, stark bei mir geblieben. Jetzt, wo ich im Begriff bin, dich nach 3 Jahren zu sehen, ist das Gefühl einfach wieder da und steigt schneller und stärker auf als in meiner Erinnerung. Wie seltsam. Die Zeit, als ich dich liebte, war die schönste Zeit meines Lebens. Diese Art von Liebe wird vielleicht nie wieder in meinem Leben vorkommen. Als ich dich liebte, wünschte ich mir nie die Verwirklichung deiner Liebe. Ich hatte vielleicht eine kleine Hoffnung darauf, aber ich war sehr glücklich, dich einfach zu lieben. Ich liebte dich einfach weiter, ohne mich darum zu kümmern, was aus unserer Beziehung werden würde. Ich fand das große Glück in der reinen Liebe, den Akt, jemanden zu lieben, nicht das Glück einer erfüllten Liebe. Aber ich war in Japan und du bist um die Welt gereist. Jetzt bin ich im Begriff, in den Himmel zu fliegen, um die Erinnerung und die Herrlichkeit des Himmels wiederzufinden. Und genau wie ein Engel werde ich mit den Erinnerungen wieder herunterkommen, nachdem ich Weisheit gefunden habe. Aber Lenny, ich sehe dich bald wieder.